Hi guys, I will make a beach themed card today. Yeah, who won this? Not me. So I'm working here on a Gesso page and with Distress Oxides, and I do that because it is with the oxides on Gesso, it's so much easier to remove it again if you want to. So because in normal watercolor paper or other paper, it soaks in and you're not having a lot of impact on it anymore. So that's what I like to do. Put the ink directly from the pads onto my background, and I dab it on and then spray water on top. And in this case, I just dried it a tiny bit and dabbed it off again because I only wanted to have this hint in the background. And then I'm going on with stenciling. I have this nice stencil with this beach huts and just using white modeling paste hier. Hallo ihr Lieben, ich werde euch heute diese sehr, sehr messy Karte zeigen. Und zwar habe ich im Hintergrund schon Gesso aufgebracht und arbeite dann mit den Distress Oxides. Habe die direkt von den Pads auf den Hintergrund aufgebracht und dann viel Wasser drüber. Das lasse ich dann leicht antrocknen und habe es dann wieder weggenommen, weil ich wollte wirklich nur ein bisschen von den Farben im Hintergrund haben. Und zwar eignet sich dann das Gesso hervorragend, weil du vom Gesso natürlich die sind ja wasserlöslich, die Farben, wieder gut entfernen kannst, weil ich wollte im Hintergrund wirklich nur diesen Hauch von Farben haben. So, dann habe ich hier schabloniert, einfach mit weißer Modellierpaste, mit diesen Beachhütten, also Strandhütten. Und jetzt fange ich an und arbeite weiter die gleichen Farben ein in den Vintage Photo und den Peacock Feather oder Evergreen Burrow, was auch immer. Eben diese Kombination, die ich sehr gerne mag. Und vor allen Dingen in Kombination mit einem Meeresthema. Und ihr habt ja gesehen, ich habe jetzt hier erst unten die Farbe gehabt auf der linken Seite, die habe ich wieder weggewischt, weil ich wollte den Verlauf von rechts unten nach links oben haben. Deswegen habe ich da nochmal Farbe aufgegeben. Hier noch ein bisschen mehr von dem Grün. Das kann man so punktuell dann immer noch aufnehmen. Und das Gute ist, wenn es nicht gefällt, kann man es relativ gut wieder wegwischen auf dem Gesso-Hintergrund. You know, I'm just adjusting here my color where I wanted to have it diagonal, and that's the good thing with Gesso. You can remove where you don't want to have it, when it doesn't look right to you, and go on, put a bit of more color here and there, and that's what I like with the Gesso background. And here I'm starting stamping, and that went a bit wrong. I didn't want to have it that fat stamped, but yeah, okay. It's a permanent ink, so I try here to just thinking, but then I think I would try it with a baby wipe, go over it a bit. Of course it gets a bit pale, more pale, and that was okay. I just, after I dried it, stamped over it again a tiny bit, and yeah, not that bad anymore. Ich habe dann hier mit dem Stempel angefangen. Auf der rechten Seite hatte ich dann ein bisschen zu fett gestempelt. Das war dann ein bisschen zu dick. Ich wollte es so haben wie auf der linken Seite, aber ja, passieren solche Sachen. Da lasse ich mich aber nicht von beeindrucken. Ich habe ein bisschen mit dem Baby White wegmachen können. Das ist natürlich permanente permanente Tinte. Aber solange, also mit dem Gesso im Hintergrund braucht es länger zu trocknen, und dann bin ich halt noch mit dem Baby White drüber und konnte doch einen Teil wieder wegwischen und dann noch mal einen Hauch drüber stempeln, und das war okay. Ich wollte hier gerne die beiden Seesterne benutzen. Das sind so Veneers, und habe dann hier aus dem Stempelset, so ein Beach-Stempelset, so ein paar Worte genommen und stempel dann hier Beach, Sand und Sun und solche Sachen in dem Braun. Und das wollte ich jetzt nicht so offensichtlich haben. You know, I just stamped some words. I have this beach stamp sets, and just stamped the words, but in brown, because I didn't want to have it that obvious, and just should emerge into the background. It should merge into the background, and yeah, didn't want to have it straight into your face. So
for the words, or this, the sentiment, I'm using black cardstock, and I heat emboss with white, and you can't really see it, but at the end you will. I'm a little bit off camera again, but that happens. I always forget about that camera thing. Yeah, but you can see it's just heat embossing, and I will cut that out, and I will glue it on with 3D tape later. Just at the moment, I'm thinking how to arrange my starfish here and the sentiment. I only will use one at the end, and that's much better. Ich habe dann hier auf schwarzen Cardstock weiß embossed, heiß embossed, und habe dann noch überlegt, wie ich dann hier das arrangiere, und werde nur diesen einen Seestern benutzen. So, und dann habe ich fürs Matting, fürs Layering hier, hatte ich noch so in dem gleichen Grün die Sachen, so ein paar Hintergründe übrig. Das passte natürlich nicht mehr ganz um die Karte herum, macht aber nichts. Das habe ich jetzt so stückchenweise genommen. Das mache ich ganz gerne mal, wenn ich Sachen übrig habe. Das sieht ganz gut aus. Mir gefällt das ganz gut. Und und jetzt kommt noch ein bisschen Braun, um das Ganze dann zusammenzubringen. Und so könnt ihr eure Stücke auch aufbrauchen. For layering, sometimes I do that when I have these leftover backgrounds. They're fitting just well with my cards. And I quite like it, this asymmetrical layering. And I think in this case, it's just perfect. And a bit of dark brown to bring everything together. So, and I will put a little bit of, or a tiny hint of gesso on top of the roofs of these huts, and just a tiny bit to have some highlights. And I do a bit of shading on the roof with brown watercolor marker, and I blend it in, and that's it. Ich habe dann jetzt hier alles zusammengebracht, und dann werde ich noch auf den Dächern von den Hütten so einen Hauch von Gesso aufbringen mit meinem Finger. Einfach nur so ein Hauch, so ein kleines Highlight. Das sieht man jetzt von Weitem gar nicht so extrem, wollte ich aber auch nicht. Und natürlich kommt das Oxide immer noch ein bisschen durch und macht das Ganze, dunkelt das Ganze noch ein bisschen nach. Aber es ist da. Und werde noch ein bisschen Schattierung setzen hier mit einem braunen Aquarellstift. Blende das dann noch ein, verblende noch die Linien, und das war's dann schon. Und dann kommt auch schon das Close-Up. So here is the shading, and I blend it here with my water tank brush, and that's it. So the close-up will come. And I say thanks so very much for watching. I hope you like it. If so, please leave me a thumbs up, and a comment would be very much appreciated. Hope I will see you soon with my next video. Until then, I wish you a fantastic time, but please don't forget to stay creative. So, have a fantastic time, guys. Bye-bye. Ihr Lieben, ich danke euch ganz, ganz herzlich fürs Schauen. Ich hoffe, es hat euch Spaß gemacht und ihr konntet ein bisschen was mitnehmen. Wenn dem so ist, dann lasst mir doch einen Daumen hoch da und auch einen Kommentar, würde ich mich riesig drüber freuen. Und ich hoffe, ich sehe euch ganz bald wieder mit meinem nächsten Projekt. Aber bis dahin wünsche ich euch eine wunderschöne Zeit. Aber vergesst bitte nicht, bleibt kreativ. Also bis dann. Tschüssi.